Wer kennt ihn nicht? Den gelben Eimer. Sympathieträger und Markensymbol von Stoh. Hinter ihm verbirgt sich mehr als nur Putze und Farben. Stoh ist Weltmarktführer im Bereich Wärmedämm-Verbundsysteme. Die Produktpalette beinhaltet neben Fassadenprodukten auch Produkte für Innenraum, Akustiksysteme und Bodenbeschichtungen. In der Zentrale in Villach wird regional produziert, für mehr Nähe am Markt und um regionale Rohstoffe zu nutzen. Wir produzieren hier in Villach 50.000 Tonnen Putze, Kleber und Spachtelmassen. Und für die neue Kleberproduktion haben wir ein ganz nachhaltiges Konzept erarbeitet. Wir produzieren zu 100 Prozent Strom aus eigener Photovoltaik und wir beziehen alle Rohstoffe aus der Region. Das spart mehr als 500 Tonnen CO2 und bringt 2000 LKWs weg von der Straße. Stoh ist Systemanbieter und setzt dabei besonderen Fokus auf neue Technologien sowie nachhaltige Produkte und Lösungen. Forschung und Entwicklung sind ein besonderer Bestandteil in unserem Unternehmen. Durch das innovative Dämmsystem mit den integrierten PV-Modulen können wir Energie direkt aus der Fassade gewinnen. Bionische und intelligente Beschichtungen sind ein weiterer wichtiger Bestandteil unserer Produktstrategie. Die Produkte von Stoh sind qualitativ hochwertig und überzeugen auch ästhetisch. Individuelle und kreative Fassadenlösungen bieten dabei eine neue Vielfalt an Gestaltungsmöglichkeiten. Farbdesigner im Stoh Design Studio unterstützen dabei mit professionellen Farb- und Materialkonzepten. Hochwertige Beratungen sind eine Grundlage für unseren Erfolg. Dazu gehören Designpläne für die individuelle Fassadengestaltung und auch technische Hilfeleistungen für unsere Kunden direkt auf der Baustelle. Stoh verkauft direkt an unsere Kunden, das heißt wir haben keinen Zwischenhandel und das garantiert noch eine intensivere individuelle Betreuung und zuverlässige raschen Lieferungen sind jetzt wichtiger denn je. Stoh unterstützt seine Partner in jeder Phase eines Bauprojekts. Von der Idee über die richtige Anwendung der Produkte bis hin zu Detaillösungen. Aus Liebe zum Bauen, bewusst bauen.